Heute habe ich mit dem Flo einen Chosen Talk gemacht und besonders wichtig zu sagen ist mir noch, als ich etwa so 15-jährig war, habe ich es schwierig gefunden, herauszufinden, wer ich bin und wo ich hergehöre. Und ich glaube ganz fest, dass Jesus uns persönlich ruft. Dass er deine Identität kennt und dir die zuspricht und sagt, du bist wertvoll, weil du existent bist. Heutzutage haben wir das Gefühl, wir müssen etwas leisten. Oder wir haben das Gefühl, wir müssen schön sein. Oder wir haben das Gefühl, wir müssen reich werden. Jesus sagt, deine Existenz langt und schau auf mich. Und ich wünsche mir, dass ihr das erkennt, dass die Jungen das wieder erkennen, dass wir nicht müssen hungern und suchen, wer wir sind, sondern sehen, dass wir auf Jesus vertrauen können.